Bilbo Motherfucking Beutlin. Alter, was machst du denn hier? Ich komm grad vom Treffen der anonymen Alkoholiker. Ich bin jetzt trocken. Das war ein sehr lustiger Witz. Manchmal trinke ich ein Gläschen oder auch zwei. Der Typ ist echt nur am Saufen. Also immer. Ich krieg 50 Mäuse dafür. 50 Euro? Wenn ich berühmter Schauspieler bin, habe ich mehr Geld als Dagobert Duck. Kinderschauspieler sind gefragt. Was ist mit Tom Cruise? Der ist auch, winzig. Hast du schon wieder gegen den Busch gepinkelt? Und wo ist mein Geld? Ich geb dir dein Geld morgen. Ich schwör's dir, Mann. Was hast du eigentlich mit dem ganzen Geld gemacht? Naja. Also zuerst habe ich meine Badewanne voller Gummibärchen gemacht und dann habe ich so eine E-Mail bekommen, dass ein afrikanischer Prinz mir sein ganzes Geld schenkt, wenn ich ihm die Steuer überweise. Voll öde. Du erzählst es doch keinem. Doch. Scheiße, in der Bruchbude sollte ich 2 Wochen lang wohnen. Das ist doch ein Witz. Damals hatte ich noch lange Haare, oh mein Gott. Aber ich war natürlich trotzdem der Coolste. Ich meine, hast du schon mal einen Zwerg auf einem Pferd gesehen? Ich hatte mich seit Monaten nicht mehr rasiert. Und Rasierzeug war zu der Zeit unbezahlbar in Moria. Was ist denn dein Problem? Ich dachte, wir wollten nicht gesehen werden. Ich muss aufs Klo. Okay, ich wollte mir eine kleine Tüte reinziehen, aber Aragorn, der ist verrückt, total irre. Jetzt bin ich auf einmal der Verrückte? Dieser Hobbit geht mir ja so hart auf den Sack. Wir können das gerne draußen klären. Mann, das ist schon peinlich genug, dass wir in dieser scheiß Reality-Sendung mitmachen müssen, nur weil du unser Geld für Digimon-Karten ausgegeben hast. Aber wir haben gesagt, wir lassen uns nicht filmen. Warum denn? Weil deshalb. Nein. Weil im Fernsehen nur Assis sind. Sind wir doch. Nein, sind wir nicht. Jetzt lass uns erstmal ein Bier trinken, es ist schon kurz vor Mittag. Aber nur eins, okay, Leute? Kling, kling. Atemlos durch die Nacht, für was Liebe mit uns macht. Atemlos, schwindelfrei, großes Kino für uns zwei. Die Hobbits haben alle Skittles gegessen. Skittles. Wir könnten die Hobbits essen, die schmecken bestimmt nach Skittles. So einen Hobbit könnte ich essen. Bilbo würde keiner vermissen. Wer ist Bilbo? Ich lass mich nicht essen, du alter Sack. Reality TV ist sowieso scheiße. Ich verpiss mich. Hau rein, Dude. Ey, eine Hand reicht ja wohl. Noch ein Johnny? Weißt du, langsam krieg ich auch Hunger. Aber wenn du wissen willst, wie ein alter Hobbit schmeckt, dann leck mich doch am Arsch. Yo, Frodo! Sam. Wir dachten schon, du wärst längst tot. Sam hat deine Haare gehalten. Naja, Gandalf hatte keine Lust, sich mit deiner Kotze dreckig zu machen, also durfte ich das machen. Hätte ich dich mal liegen lassen. Ich hab immer nur gesagt, nimm den Typen da weg. Ich hatte mir gerade diesen neuen weißen Mantel gekauft und der war echt teuer und ich wollte natürlich nicht, dass er ihn vollkotzt. Essen! Kriegt man hier mal ein kühles Bier oder was? Zu essen. Ich hab Hunger. Ihr seid scheiße. So, jetzt mal alle die Klappe halten. Also, wir brauchen ein paar Freiwillige, die nichts zu tun haben, um was zu essen zu besorgen. Essen sammeln? Soll ich? Scheiße, nein, ich bin hier, um am Pool zu chillen und... was ist mit den Hobbits? Nicht ich. Arbeite ich bei Lieferando oder was? Ich hätte ihm am liebsten BANG ins Gesicht geschlagen dafür, dass er überhaupt auf die Idee kommt.
Also bleibt wieder einmal alles an den Hobbits hängen. Ja, also ich hätte es ganz genau Naja, gesagt. wenn er Habe ich das jetzt so kein sagt. Problem mit, es muss muss ich ja sagen. irgendein treffen, ne? Ich will ein Steak. Und eine Riesenportion Pommes mit Mayo. Ich will jetzt sofort Fleisch essen. Was ist denn mit den 10.000 Orks, die wir letztens gekillt haben? Die kann man bestimmt noch essen. Ich bin Elb und darf kein Orkfleisch essen. Was ist denn mit Salat? Salat? Will der mich verarschen? Halt die Klappe, Legolas. Ich will meine Skittles. Also machen das wieder die Hobbits. Dafür geht Boromir Holz sammeln. Die ganze Geschichte siehst du jetzt hier auf diesem Kanal.